Der Typ ist auf mich losgekommen in einer Bar, mega aggressiv, komplett ausgerastet. Das ist vor einem Jahr passiert. Und dann hat er mich wirklich von allen beleidigt und voll crazy und Securitas ist gekommen und hat ihn rausgerührt. Ich habe das sogar aus einer Story auf TikTok damals erzählt. Und eigentlich habe ich den Siech nachdem nie mehr gesehen. Aber gestern bin ich wieder in dieser Bar gewesen und ich bin eigentlich noch ab und zu dort. Und dann kommt er plötzlich wieder auf mich zu. Und das war genau das gleiche Thema wieder gewesen. Da ist er zu mir gekommen und hat gesagt: „Hey, gell, ich wollte dir einfach sagen, das, was du machst, ich wollte dich nicht anfeinden, aber ich habe mega Respekt vor dem.“ Ich so: „Also was meinst du?“ Ich kann nicht darauf eingehen, weißt du, wieder die gesagt, ich habe gedacht, ja, nicht ausrasten, bitte, ich will kein Drama. Dann sagt er einfach: „Ja, weil du ein Nutte bist.“ Und ich schaue ihn so an, ich so: „Wie bitte?“ „Also nein, also ein Prosti bist ja, aber ich finde, also weißt, also ein Escort, das, wo du bist. Aber weißt, ich meine das nicht böse, ich habe Respekt vor dem.“ Und ich so: „Dude, hast du es immer noch nicht gecheckt? Vor einem Jahr bist du auf mich losgekommen und ich habe dir vor einem Jahr schon gesagt, du verwechselst mich. Ich bin das nicht.“ Dann ist er schon fast wieder hässig geworden, also: „Mann, das bist doch du gewesen.“ Und dann hat er gesagt, dass er mir eins geblasen hat auf dem WC. Ich so: „Das ist unmöglich! Unmöglich! Das stimmt nicht!“ Und nachher ist es so ein Älterer, schon wieder fast die Fassung verloren. Dann habe ich ihn so gepackt, ich so: „Hey, magst du dich noch erinnern, vor einem Jahr, du bist rausgerührt worden?“ Dann war er so gewesen: „Ah ja, kann sein.“ Ich so: „Genau, wir haben dort schon die Diskussion gehabt und ich habe dir gesagt, du verwechselst mich und ich bin das nicht und lass mich einfach in Ruhe.“ Dann war er so dort gewesen und er so: „Oh nein, ah wirklich.“ Ich so: „Ja, ich habe dir damals schon ganz klar gesagt, das kann nicht sein. Das ist nicht möglich.“ Irgendwie hat er es dann das mal sogar gecheckt. Er so: „Oh, nein, wirklich. Also, hä, bist du nicht der Kollege von dem und dem, so einen dicken Blonden?“ Und ich bin so da gewesen, ich so: „Hä?“ Und er so: „Er ist auch da.“ Ich so: „Ich bin mit niemandem da, der blondhaarig ist oder ein bisschen breiter ist. Ich weiss nicht, was du meinst, du verwechselst mich.“ Und nachher irgendwie hat er es dann gecheckt. Also: „Es tut mir leid, es tut mir so fest leid. Ich würde dich gerne auf ein Getränk einladen, dass ich dir, ja, weil es mir einfach leid tut.“ Ich so: „Nein, ist gut, ich will nichts von dir, ich will nichts mit dir trinken, weil sonst heisst es dann auch wieder, wenn ich mit dem eins trinke, oder, dass ich mich auf das ja eingeladen habe, dann bin ich dann wieder eine.“ Und ich so: „Nein, ich will nichts.“ Dann hat er nicht akzeptieren, dass ich von ihm kein Getränk will. Da ist noch eine zu mir gekommen, so aus dem Nichts und so: „Wow, du bist mega hübsch“ und bla bla bla. Ich die Person so angeschaut, ich so: „Red mit mir, red mit mir.“ Sie hat es nicht gecheckt, sie hat nicht weiter mit mir geredet. Ich so gedacht: „Mein Gott“, bis ich dann irgendwann so gesagt habe, wegen: „Hey, ist okay, lass mich in Ruhe, ich will nichts, ich will kein Getränk von dir, ich will nicht mit dir reden, lass mich einfach, ich wünsche dir einen tollen Abend.“ Und nachher bin ich davon gelaufen und dann habe ich das Securitas gesucht und immer dann findest du dich eben nicht. Weißt du, wie ich meine? Und nachher ist er mir die ganze Zeit nachgelaufen. Mein Vibe ist so am Boden gewesen, Leute. Das ist so unangenehm gewesen. Das ist so ein doofer Typ. Und eben, dann, wenn der Securitas nicht findet, was willst du denn machen? Und irgendwie ist es dann auch schwierig, weil er hat ja noch nichts gemacht. Weil gestern hat er mich, blöd gesagt, noch nicht belästigt. Aber ich bin wirklich so dort gewesen, da kommt er: „Ja, du bist ja ein Prosti.“ Ich so gedacht: „Oh mein Gott, so fängt Gerücht wieder an, weißt du?“ Und wie er das auch noch gesagt hat, ich meine jetzt nicht respektlos, aber er sagt: „Du bist ein Prosti.“ Das ist ja maximal respektlos. Ich bin nachher nur noch dort gewesen und ich habe nur so gedacht, ich habe noch eine Drag-Show geschaut und nachher habe ich einfach nur noch wollen heim. Wirklich bin dort gewesen und gedacht: „Oh mein Gott.“ Und da kommt wieder so ein Volltrottel, weißt du? Kein Typ hat mich angesprochen, aber der Volltrottel, der spricht mich wieder an.